So. Also ich schmink mich so schon, aber also ich schmink mich. Hey zusammen und herzlich willkommen zu meinem ersten Video hier auf YouTube. Ich wollte schon so lange ein Video auf YouTube stellen und ich habe es nie hergebracht, nie. Entweder habe ich mich nicht getraut oder bin nicht zufrieden mit dem Video und jetzt habe ich es endlich geschafft. Aber ja, ich habe schon so lange vor, wie gesagt, YouTube zu machen. Ich schaue schon sicher 3-4 Jahre YouTube-Videos und ich habe es mir immer vorgestellt und habe mich nie getraut, weil ich gedacht habe, was denken euch meine Kollegen von mir? Aber eigentlich, ich habe dann überlegt, scheißegal, ich lebe meinen Traum, ich habe das schon so lange wollen und ich scheiße einfach auf das, was die Leute mir sagen. Und darum habe ich jetzt einfach gedacht, okay, fang mal an, ich kann ja nichts verlieren und wenn es mir irgendwann nicht passt, dann kann ich ja immer noch aufhören. Aber ich habe jetzt gedacht, okay, wir probieren es. Jeder, der seinen Traum hat, soll es einfach mal probieren, weil sonst bereut es irgendwann nachher. Und jetzt stehe ich halt vor der Kamera. Ich habe halt schon von Anfang an überlegt, okay, wenn YouTube machen, dann Hochdeutsch. Und ich tue so scheiße auf Hochdeutsch. Ich dachte, okay, nein, das kann ich nicht hochladen. Und ja, ich habe einfach gedacht, okay, dann machen wir es mal auf Schweizerdeutsch. Ich meine, es gibt sicher viele Schweizer, die auch YouTube schauen. Vielleicht gibt es sogar Deutsche, die meine Sprache verstehen, ich weiß es nicht. Ich hoffe auf jeden Fall, dass sie mich verstehen, also mein Dialekt. Ich meine, ich bin Zürcherin, für die, die es noch nicht gemerkt haben. Ich komme von Zürich an. Und ich habe gedacht, mit dem ersten Video werde ich einfach so mich ein bisschen vorstellen, was so meine Videos werden sein, damit ihr so ein bisschen einen Einblick habt, so wie meine zukünftigen Videos in 10 Millionen Jahren so noch werden sein. Vielleicht auch nicht mehr. Ja. Und ich habe einfach gedacht, okay, dann werde ich halt so ein bisschen einen Einblick machen in dem ersten Video, weil ich habe mir auch überlegt, okay, was wird mein erstes Video sein? Ich habe mir so viel überlegt. Und eigentlich, ja. Also, ich stelle mich mal vor, fangen wir mal an. Ich heiße Nathalie, ich komme von Zürich und eigentlich ziemlich alle, also meine Kollegen, meine Familie nennen mich Nati. Darum heisse ich auch Nati Style. Ich habe so ein bisschen meinen eigenen Style, also jetzt nicht von Kleider her, sondern von meinem Charakter. Also ich bin so ein Mensch, ich kann mich blamieren und ich merke erst später, oh Scheiße, wieso habe ich das gemacht? Und ja, also ich habe ziemlich wenige Hemmungen eigentlich. Ich kann auch problemlos vor Leuten anstehen oder so und ich habe eigentlich kein Lampenfieber. Ich weiss nicht wieso. Jedenfalls, ich tue mega gerne Videos schneiden und auch filmen und all das und organisieren. Ich bin so ein Mensch, ich mache das mega gerne und ich habe dann von Anfang an gedacht, okay, wenn ich das gerne mache, was hindert mich denn überhaupt daran, zu YouTube machen? Ich meine, wenn es wirklich mein Traum ist, wieso machst du es nicht einfach? Und ich habe einfach gedacht, okay, die Leute, die mich nicht würden unterstützen bei dem, die aber gleich meine Kollegen sind, sind dann halt eigentlich gar nicht wirklich Kollegen. Darum habe ich gedacht, okay, machen wir es doch einfach mal. Meine zukünftigen Videos werden halt so ein bisschen Comedy sein und ich habe mir am Anfang überlegt, soll ich jetzt wirklich Beauty machen, weil das machen so viel. Und ich habe gedacht, okay, ich bin nicht der Mensch, der so voll Beauty ist. Also ich schminke mich schon, aber es ist einfach so jeden Tag die gleiche Routine, also es ist nicht wirklich spannend. Und ich habe auch keine richtigen Schminkskills oder so, darum bleibe ich jetzt bei Comedy oder ja, ich mache einfach so ein bisschen 10 Arten davon oder irgendwelche, vielleicht auch Morgenroutine, Abendroutine, vielleicht auch Vlogs, das werden sicher auch viel kommen. Ja, einfach so ein bisschen unterhaltend und vielleicht auch witzig. Ich probiere es. Nein. Aber ja, ich hoffe, dass ihr mich unterstützt bei dem, dass ihr vielleicht jetzt gesehen habt, so okay, das wird cool. Vielleicht abonniert ihr mich sogar und lasst ein Like da, dann würde ich sehr Freude haben. Ja, und ich hoffe, dass wir uns beim nächsten Video sehen. Tschüss!